Ich zeige euch jetzt meinen absoluten Lieblingsgummifisch zum Zanderangeln. Und zwar ist das der Finn S. Fish von Lanka City in der Farbe Arkansas Shiner. Und zwar in allen Größen. Ja, ihr seht, es ist ein No-Action-Chat. Es gibt keinen Köder, den ich kenne, der einen Stint so perfekt imitiert wie dieser. Vor allem mit diesem VT. Und Zander lieben Stinte. Die Gummimischung ist perfekt, der Zander kann ihn einfach umknicken und wir brauchen keinen Stinger. Wenn ihr mehr Köder-Tipps sehen wollt, gebt mir einfach einen Daumen nach oben.